Millionen Menschen im eigenen Land, Milliarden Menschen weltweit haben um Queen Elizabeth in den letzten Tagen getrauert, waren zu Tränen gerührt. Und das, mich eingeschlossen, obwohl sie die Queen nur aus den Medien kannten und vielleicht noch nie in Großbritannien waren. Was hat es mit dieser tief empfundenen Trauer auf sich? Und was können wir persönlich für uns daraus ableiten? Gerade weil mich dieses Ereignis des Todes einer Queen so sehr bewegt hat, sind mir natürlich viele Gedanken gekommen, die ich gern mit dir teilen möchte, mit dem Hintergrund, dass es dich vielleicht inspiriert, über bestimmte Dinge in deinem persönlichen Leben auch nachzudenken. Ähnlich bewegend habe ich nur den Tod von Prinzessin Diana vor vielen Jahren empfunden. Und ich habe mir die Frage gestellt, wie kommt das? Warum ging das auch mir, wie vielen anderen, was man ja im Fernsehen sehen konnte und im Internet beschrieben wurde, so sehr nahe ging, dass auch mir durchaus die Tränen kamen. Und mir kam der Gedanke, es hat etwas mit den tief verinnerlichten und in uns verwurzelten Werten zu tun. Jedenfalls ist das meine persönliche Auffassung. Wofür stand die Queen? Sie stand für Verlässlichkeit, für Beständigkeit, für Disziplin, für Verantwortungsgefühl, für Engagement, wenngleich auf ihre königliche, von mir so wahrgenommene, durchaus distanzierte Art und Weise. Und aus dieser distanzierten Art und Weise heraus kann natürlich das eine oder andere, was durchaus positiv ist, zum Beispiel Disziplin, mitunter in Härte ausarten. Gut zu sehen war das beim Tod von Lady Di, wo die Queen erst sehr spät sich geäußert und auch ihrer Trauer Ausdruck verliehen hat. Aus meiner persönlichen Sicht und in Summe hat für mich die Queen das männliche Prinzip verkörpert. Lady Di hingegen völlig anders. Und auch das ging mir damals, wie vielen, vielen Tausenden von Menschen im Königreich und darüber hinaus weltweit auch sehr nahe, völlig andere Werte verkörpert. Da war Kreativität, da war Offenheit trotz ihrer königlichen Ausstrahlung, die sie ja hatte als Prinzessin. Da war auch Engagement, aber auf die ganz weibliche Art. Für mich war es das weibliche Prinzip, was sie auch in ihrer Flexibilität und Offenheit, die das Königshaus aus meiner Sicht damals häufig vermissen ließ und jetzt vielleicht in den Enkeln stärker zum Tragen kommt, verkörpert. Was will ich damit sagen? Aus meiner Sicht ist es jetzt eine gute Zeit, sich über das eigene Wertesystem im Klaren zu werden. Denn mit dem Tod der Queen ging aus meiner Sicht auch eine Epoche der Menschheitsgeschichte zu Ende und ist einmal mehr auch Zeichen für die riesigen Umbruchprozesse, Wandlungsprozesse, in denen wir uns gerade befinden. Und nach meinem Gefühl geht es darum, sich vom vorherrschenden männlichen Prinzip ein bisschen zurückzuziehen und weibliches Prinzip, weibliche Werte mehr in den Fokus zu rücken. Also möchte ich dich motivieren und inspirieren, dich jetzt in diesen Zeiten des Wandels, der Unsicherheiten im Außen, mit deinen inneren Werten einfach mal zu beschäftigen, dir darüber im Klaren zu werden. Innere Werte können in Zeiten der Unsicherheit eine wunderbare Richtschnur sein für deinen Weg. Und du wirst auf diese Weise
dich viel sicherer fühlen und zum Bollwerk für dein Umfeld, im Kleinen wie im Großen. Es wird dir inneren Frieden bringen und damit kannst du einen Beitrag zum äußeren Frieden leisten. Wie geht das jetzt mit diesen Werten? Du hast sie, davon kannst du ausgehen. Es geht nur darum, sie dir einfach mal bewusst zu machen. Nimm dir einen Augenblick der Muße, der Stille. Gehe in eine Meditation hinein. Wie das geht, verlinke ich hier unten drunter noch einmal. Habe ich auch vielfach in meinem YouTube-Kanal schon beschrieben. Und schreibe deine Werte dann auf. Am besten auf ein DIN A4-Blatt, so wie sie dir gerade in den Sinn kommen. Und danach versuche, eine Hierarchie zu bringen, damit du weißt, was ist mein wichtigster Wert, was sind nächstwichtigen und so weiter. Wie du das mit der Hierarchie machst, beschreibe ich hoffe, man kann das jetzt erkennen, in meinem Büchlein Wie Selbstcoaching gelingt. Und da ist auch eine Kopiervorlage drin, wie du das mit dem Festlegen der Hierarchie am besten und leichtesten machen kannst. Natürlich kannst du auch deine Liste einfach nochmal durchgehen und noch einmal und einfach nummerieren, was ist dein wichtigster Wert, worum geht es vor allen Dingen. Aber dafür gibt es eine Technik und die hast du in diesem Buch. Auch das verlinke ich hier unten drunter. Werte, nach denen ich lebe, erzeugen Sicherheit, gesettelt sein, in mir zu ruhen, inneren Frieden mir bringen. Und wie in meinen letzten Videos schon ganz häufig genannt, innerer Friede trägt bei zum äußeren Frieden. Und das ist in der heutigen Zeit wichtiger denn je. Ich hoffe, dass dich dieses Video inspiriert, freue mich über deinen Kommentar und sage Tschüss, bis zum nächsten Video oder Podcast.